Hallo und herzlich willkommen zu unserer gemeinsamen Zeit auf der Matte. Mein Name ist Swantje. Ich freue mich riesig, dass du dich heute dazu entschieden hast, etwas für dich selbst zu tun, vielleicht ein bisschen mehr bei dir zu landen, um deine Zeit mit mir hier zu verbringen. Und ich bin heute Morgen aufgewacht und hatte ganz dolle Bauchkrämpfe und mir ging es damit gar nicht gut. Und dann habe ich da immer dieses Bedürfnis, eigentlich einfach nur liegen zu bleiben und gar nichts zu machen und einfach diese Wellen der Krämpfe und der Schmerzen vergehen zu lassen und vorübergehen zu lassen. Und gleichzeitig weiß ich aber, dass so ganz sanfte Dehnung, sanftes Hineinsinken hier in das Muskelgewebe und auch in die Faszien, dass das total gut für mich ist und dass mir das immer hilft. Und vielleicht hast du heute auch Krämpfe, vielleicht blutest du gerade. Wenn du nicht bluten solltest oder auch nie blutest, dann ist diese Praxis genauso gut für dich geeignet. Sie wird ganz entspannt und ruhig. Und du siehst es hier schon, wir machen Yin-Yoga, das heißt diese lange gehaltenen Asanas. Und es ist schön, wenn du über deine Matte, wenn du hast, eine Decke ausbreitest, dass du auch zu den Seiten hin nicht die nackte Erde hast oder den Boden, sondern dass dann auch so ein bisschen Polsterung und Wärme ist. Wenn du hast, hab gern ein Bolster dabei. Ein großes Sofakissen geht genauso gut. Und auch gerne 1 oder 2 Blöcke oder dicke Bücher und alles andere, was es dir so richtig schön gemütlich und muggelig macht. Bei mir ist es heute meine Strickjacke, gemütliche Kleidung, die mich nicht einengt, schöne dicke Wollsocken. Und ja, dann lass uns starten. Und wir bleiben heute gar nicht lange im aufrechten Sitz, weil ich das auch immer, wenn ich krampfe und Schmerzen habe, tatsächlich eher anstrengend finde und eher so, dass ich dann noch mehr versuche, den Rücken anzuspannen und das kann sich nicht wirklich lösen, sondern wir starten heute direkt in der Haltung des Kindes. Und zwar gerne mit deinem Kissen oder Bolster. Leg es dir einmal längs auf die Matte. Und du kannst dir noch etwas unter die Knie legen, wenn du dann noch ein bisschen mehr Polsterung oder Wärme möchtest. Ich mache das immer ganz gerne. Und dann bring einmal die großen Zehen zueinander und die Knie weit. Und zieh dir dein Kissen einmal zwischen deine Oberschenkel, sodass, wenn du dich gleich ablegst, dein ganzer Oberkörper auf dem Kissen landen kann. Und du kannst dir natürlich auch die Erde noch näher zu dir ranholen, indem du hier zum Beispiel noch Blöcke drunter tust, dann wird das Ganze ein bisschen höher. Und du machst dir das so passend, wie du es brauchst. Und dann krabbel mit deinen Händen hier nach vorne und lass eine Wange zum Kissen kommen, lass die Arme ganz locker auf der Erde liegen und gib dein Gewicht hier wirklich an das Kissen, an das Polster ab. Du kannst gerne die Augen schließen oder den Blick weich werden lassen. Und dann gibt es hier nichts zu tun, außer zu atmen, dein Gewicht mehr und mehr an die Erde abzugeben und dich von ihr getragen und gehalten fühlen. Lass da gern tiefe Atemzüge bis in deinen Bauch gehen, bis in deinen Schoßraum, in dein Becken, vielleicht dort, wo du auch gerade Enge und Schmerz und Krämpfe spürst. Und komm mit deiner Aufmerksamkeit hier zu deiner Praxis, zu deinem Atem, zu deinem Körper. Und ich gebe uns viel Ruhe, viel Stille in dieser Praxis heute, sodass du wirklich bei dir sein kannst, dass du immer mehr abgeben darfst, dich sinken lassen kannst in diese Stille. Wenn du die Aufzeichnung schaust, du kannst dir sonst auch gerne kurz noch pausieren und dir deine Lieblingsmusik dazu anmachen, ein paar entspannende, beruhigende Klänge, das kann auch sehr schön sein. Und ansonsten bleiben wir so 3 bis 6 Minuten in den verschiedenen Haltungen heute. Ohne Muskelanspannung, und du lässt mit jedem Ausatmen noch ein bisschen die Muskulatur, die Bänder und Sehnen, den Körper weicher werden, Richtung Erde sinken.
Und du landest hier bei dir in deiner Praxis, in deinem Körper, so wie er jetzt gerade ist, mit all dem, was du wahrnehmen kannst. Und dann lass einmal deine andere Schläfe sich zum Kissen drehen, sodass der Nacken nochmal in die andere Richtung gedehnt wird. Und auch hier tiefe Atemzüge. In deinen unteren Bauch. Noch 3 tiefe Atemzüge ein und aus. Gern lösend, seufzend über den geöffneten Mund aus. Ganz langsam dreh erstmal dein Gesicht wieder zum Kissen. Bring deine Handflächen in die Erde und Millimeter für Millimeter wandern deine Hände wieder näher zu deinen Knien. Richtest dich ganz langsam auf. Kommst hier für einen Moment zum Sitzen. Nimmst wahr. Legst dann das Polster für den Moment zur Seite. Du kommst in einen Vierfüßlerstand, schiebst deine Knie ein bisschen weiter nach hinten, legst dich einmal Richtung Erde ab und bringst deine Ellenbogen unter deine Schultern. Die Hände sind wie so Verlängerungen von deinen Ellenbogen gerade nach vorne, schulterweit auseinander. Und dann heb hier gerne mal das rechte Bein lang an und dann auch das linke, leg wieder ab. Und dann sind wir in unserer zweiten Asana, in unserer Sphinx angekommen. Wenn du es weniger intensiv haben möchtest, bringst du die Ellenbogen weiter nach vorne. Es wird intensiver, je näher die Ellenbogen unter deinen Schultern sind. Du kannst dir auch ein Kissen hier quer unter deinen Brustkorb sonst bringen, wenn das gerade zu intensiv ist. Und da ist diese sanfte Dehnung deiner Körpervorderseite, deines unteren Bauches. Du atmest tief ein und aus in deinen unteren Bauch. Bis in die Region deines Beckens, deines Schambeins. Und löse noch einmal ganz bewusst deine Po-Muskulatur und die Kiefer- und Stirnmuskulatur. Und atme tief. Vielleicht auch gerade wirklich in diese Wellen von Schmerz hinein, die immer wieder heranrollen und dann abebben, bis die nächste Welle kommt. Du kannst super gerne hier bleiben. Wenn du für die letzte Hälfte in dieser Haltung noch ein bisschen mehr Intensität möchtest, dann kannst du hier auch auf deine Hände kommen in den Seehund. Lass die Schultern dann nochmal sinken, den Po sich entspannen. Und es kann aber auch sein, dass es gerade zu intensiv ist. Dann bleib in der Sphinx.
Führ noch 3 ganz tiefe Atemzüge bis in deinen unteren Bauch hinein. Vollständig lösend aus. Nur noch einmal so. Dann lass ganz langsam die Ellenbogen zu den Seiten kommen, die Hände nach vorne rutschen. Bring die Hände einmal übereinander unter deine Stirn, leg dich für einen Moment hier ganz flach auf die Erde, lass alle Anspannung los, nimm wahr. Dieses Lösen der Kompression im unteren Rücken, wie sich das anfühlt, wenn da jetzt wieder Blut hineinströmt und Lymphflüssigkeit. Und dann von hier gar nicht groß was verändern. Und du bringst einmal die Hände wie so Kronleuchterarme oder Kaktusarme an den Ellenbogen 90 Grad gewinkelt. Und dann ziehst du nur dein rechtes Bein zur Seite ran. Deswegen ist die Decke ganz gut da, wenn du eine hast, sodass die Innenseite von deinem rechten Bein auf der Erde liegt und du hier in einen halben Frosch kommst. Und wenn das für deinen Nacken stimmig ist, dann kannst du deine rechte Wange und Schläfe zur Erde drehen, von deinem Knie den Blick weg. Und dann lässt du dich hier tragen, lässt dich halten von der Erde, schmiegst dich an sie an. Rechte Fußinnenseite, rechte Beininnenseite haben Kontakt zur Erde. Und beide Hüften wollen mehr und mehr zur Erde sinken. Und du näherst dich auch hier mit tiefen Atemzügen. Noch 3 ganz tiefe Atemzüge hier in deinen unteren Bauch, in dein Becken, vollständig lösend aus. Lass den Einatmen nochmal dahin gehen, wo du Enge spürst, vielleicht auch Schmerz. Mit dem Ausatmen lösend. Dann streckst du ganz vorsichtig dein rechtes Bein wieder lang aus, bringst den Blick zur Erde zurück und wir gehen auf die andere Seite. Das heißt, du winkelst dein linkes Knie an, bringst die linke Beininnenseite zur Matte, zur Erde, drehst die linke Schläfe zur Erde, hast deine Arme hier angewinkelt und landest auf dieser Seite im halben Frosch. Lässt wieder beide Hüften Richtung Erde sinken.
dein Becken sich ganz sanft öffnen, die Hüftregion. Und erlaub dir hier wirklich auszuruhen, erlaub dir weicher zu werden, dich sinken zu lassen. Ich kenne das von mir, ich habe häufig viel Härte im Körper, viel so durchpressen, das jetzt doch machen. Nimm diese Härte gerne für heute aus der Praxis raus. Es gibt kein Ziel, wo du ankommen musst. Es geht darum, vielmehr dir selbst hier zu begegnen, über dieses längere Halten der Asanas, über die Schwerkraft arbeiten zu lassen für dich. Dich zu spüren, deinen Atem zu spüren. Und gerade wenn wir bluten, wenn das diese Phase in unserem Zyklus ist, dann ist das in unserer Jahreszeit des Zykluses, ist das der Winter. Und da ist diese Zeit des Ausruhens, des nach innen Schauens, Zeit der Intuition, der Introspektive. Und die ist genauso wichtig wie der lebendige, produktive Sommer. Genauso wichtig für diese Balance in unserem Sein. Und ich kenne das von mir, viel zu selten erlaube ich mir das nicht. Nee, andersrum, viel zu selten erlaube ich mir das. Viel zu oft will ich dann doch produktiv sein und was erledigen und machen und tun. Und dabei ist es so wichtig, immer wieder in dieses Nichtstun zu kommen. Nimm dir hier noch 3 tiefe Atemzüge. Letztes Mal tief ein und lösend aus. Streck dein linkes Bein wieder aus und ganz vorsichtig bringst du die Hände unter deine Schultern, sodass du dich hier sanft hochdrücken kannst. Bring einmal die Knie nah zueinander. Du kannst dir noch einen Block mitnehmen. Vielleicht möchtest du ihn nutzen. Und dann lass deinen Po auf deine Fersen kommen. Leg dich hier Richtung Erde ab in diese andere Variante des Kindes, gern mit der Stirn auf den Block oder der Stirn in die Erde. Hände gerne nach hinten gestreckt zu deinen Füßen, sodass deine Schultern sich lösen können und entspannen. Und gleichzeitig ist da so eine ganz sanfte Kompression, so ein sanfter Druck in deinem unteren Bauch, in deinem Beckenbereich. Du atmest tief in deinen unteren Rücken, in diese Region. Es kann auch sein, dass das gerade zu intensiv ist mit diesem Druck im unteren Bauch, dass sich das nicht gut anfühlt. Dann passt das gerne und unbedingt für dich so an, dass es heute stimmig ist. Noch 3 Atemzüge hier. Du kannst auch deine Stirn so ein bisschen auf der Erde oder den Block hin und her rollen und massieren. Und dann ganz langsam bring gerne die Hände erstmal in die Erde, sodass du dir sanft hochhelfen kannst. Komm hier für einen Moment in einen Fersensitz. Und vielleicht fühlt es sich gut an, wenn du deine Hände auf deinen unteren Bauch bringst. Kannst du so ein bisschen so eine eigene Massage hier geben, ein bisschen die Wärme deiner Hände in den Bauch ausstrahlen lassen. Vielleicht fühlt sich auch so ganz leichter Druck gut an. Schau mal, was da jetzt angenehm ist.
Und auch wenn du gerade nicht bluten solltest und keine Krämpfe hast oder generell nicht blutest, dann kann das trotzdem angenehm sein, so ein bisschen eigene Berührung, darüber Kontakt und Verbindung mit dir selbst aufnehmen. Und auch das machen wir häufig viel zu selten im Alltag. Gut. Dann leg den Block, wenn du ihn noch hast, gerne einmal zur Seite. Und nimm dir wieder dein Bolster, dein Sofakissen, was auch immer du hast. Und dann guck mal, dass du es jetzt längs drehst. Das heißt, dass es quer einmal auf deiner Matte liegt. Und du möchtest gleich, wenn du dich darauf legst, dann möchtest du genau mit dieser Beckenregion, dort wo deine Hüftknochen sind, möchtest du auf dem Kissen sein. Und auch das gibt dir wieder so ein bisschen Druck in die Region deiner Unterleibsorgane, dort wo sich vielleicht gerade Schleimhaut und Blut ablöst. Und das kann unterstützend sein. Es kann aber auch zu intensiv sein, deswegen achte da gut auf dich. Und wander gerne so ein bisschen zurück nach hinten. Es ist angenehm, wenn die Knie ein bisschen Polsterung haben. Und dann kommst du hier erstmal über den Kissen in einen Vierfüßlerstand. Man sieht das jetzt bei mir gar nicht gut. Und dann legst du dich mit deinem Becken, mit deinen Hüften da drauf, ruckelst dich zurecht. Und da gibt es ja auch gar nichts groß zu tun. Du kannst die Stirn auf die Hände bringen. Du kannst auch, was ich ganz angenehm finde, die Hände ein bisschen weiter nach vorne und wieder die Schläfe zur Erde. Finde deine Variante. Und dann landest du auch hier. Atmest tief in deinen unteren Bauch wieder ein und aus. Vielleicht ist auch Kontakt da von deinem Brustkorb, von deinem Herzen zur Erde. Dann spür nochmal ganz bewusst, wie auch dort das Blut pulsiert, wie dein Herz in die Erde schlägt, wie du gehalten wirst von ihr, wie du Gewicht abgeben darfst, wie du nicht produktiv sein musst jetzt gerade oder irgendetwas tun, sondern du bist einfach mit all dem, was jetzt gerade da ist, und das ist völlig ausreichend und genug. Wenn du die linke Schläfe zur Erde gedreht hast, dreh gerne einmal die andere Seite zur Erde, dass dein Nacken nicht die ganze Zeit nur in eine Richtung gedreht ist. Nimm dir noch 3 ganz tiefe Atemzüge hier. Dann, wenn du den Kopf gedreht hast, dreh erstmal das Gesicht wieder zur Erde, bring deine Hände unter deine Schultern und ganz vorsichtig heb hier deinen Oberkörper,
Schieb dich auf die Knie. Komm für den Moment wieder in einen Fersensitz. Lass gerne deine Hände nochmal ein bisschen Liebe in deinen Bauch, in deinen Unterleib schicken, vielleicht auch Wärme. Nimm wahr, wie du dich jetzt gerade fühlst, was jetzt gerade da ist. Sehr gut. Und dann ist da dein Polster oder dein Kissen und du nimmst dir dieses Kissen jetzt einmal längs wieder. Das heißt, du drehst es. Und es kann sein, dass dir das so zu niedrig ist. Und wenn dir das zu niedrig ist, du kannst deine Blöcke oder Bücher unter dein Polster so aufbocken, dass du das Ganze ein bisschen höher hast. Wir kommen in den liegenden Schmetterling. Du kannst auch, wenn du keine Blöcke hast oder wenn dir das Kissen immer noch zu hoch ist, was gut sein kann, dann nimm dir stattdessen eine zusammengerollte Wolldecke, zu so einer kleinen Wurst zusammengerollt. Also wenn ich da jetzt meine nehmen würde, einfach so klein zusammenfalten. Das geht auch. Du möchtest einfach etwas unter deinem Rücken haben, dass dein Oberkörper ein bisschen angehoben wird. Und dann drehst du dich mit deinem Po zu dem Kissen, ziehst das Kissen nochmal richtig an dein Steißbein ran und dann bringst du hier deine Fußsohlen zueinander. Du kannst mal schauen, bei mir ist es so, meine Matte und meine Socken, die rutschen immer ein bisschen. Das heißt, meine Fersen rutschen irgendwann von mir weg, egal wie nah ich sie zu mir ranziehe. Und du findest den Abstand, der jetzt gerade angenehm für dich ist. Du ziehst das Kissen nochmal ran, bringst die Hände dann rechts und links neben das Kissen. Und ganz langsam wanderst du dich hier nach hinten zurück. Lässt die Knie zu den Seiten auffallen. Wenn das für die Hüften zu intensiv ist, du kannst dir hier Blöcke oder Bücher unter die Außenseiten deiner Oberschenkel bringen. Und dann legst du dich hier ab auf den Kissen, kommst hier ins Liegen, ziehst gerne die Schulterblätter nochmal so ein bisschen zusammen. Und dann gibt es auch hier nichts mehr für dich zu tun. Schließ gerne die Augen oder lass den Blick weich werden. Und deine Hände können neben dir liegen. Ich finde es tatsächlich ganz schön, wenn da so ein bisschen mehr Wärme sein darf im Becken gerade. Vielleicht bringst du deine Hände auf deinen Unterkörper, auf deinen unteren Bauch. Meine Hände rutschen dann zu den Seiten weg. Das heißt, was ich dann gerne mache, und du bist auch zu Hause, niemand sieht das, ich schiebe gerne die Hände so ein bisschen unter den Hosenbund. Und dann hält nämlich der Hosenbund, das Gummiband, meine Hände dort an Ort und Stelle. Ich habe trotzdem diesen Kontakt zu meinem unteren Bauch. Wo gerade ganz viel passiert, wo ganz viel Muskelkontraktionen sind, wo Erneuerung passiert, Wandel. Und du atmest tief in deine Hände hinein, wenn sie auf deinem Unterbauch sind oder sonst in deinen Schoß hinein. Mit jedem Einatmen schickt deinen Atem nochmal dahin, wo du noch Enge oder auch Schmerz spürst. Mit jedem Ausatmen erlaubt dir noch ein bisschen weicher zu werden, ein bisschen mehr Richtung Erde zu sinken, ein bisschen mehr Gewicht abzugeben, ein bisschen mehr Anspannung lösen zu lassen.
Dann noch 3 tiefe Atemzüge hier in deine Hände, in deinen Bauch hinein. Lösend aus über den Mund mit jedem Ausatmen. Dann löst deine Hände vom Bauch, wenn sie dort noch waren. Lass dich langsam deine Knie strecken, sodass deine Beine sich ausstrecken auf der Erde. Und dann kannst du hier bleiben, wenn das für deinen Oberkörper angenehm ist. Oder du rollst dich zu einer Seite runter von deinem Kissen. Schiebst es einmal von dir weg. Rollst dich auf deinen Rücken. Führst Ausruhen. Vielleicht ist auch hier angenehm, noch so ein bisschen Druck auf deinem unteren Bauch, auf deiner Hüftregion zu haben. Dann kannst du das Kissen querlegen oder auch längs auf deinen Körper. Und vielleicht ist auch so ein bisschen Trost spenden, wenn du das umarmen kannst. Einfach dieses Gewicht dort zu haben. Vielleicht möchtest du es auch unter den Kniekehlen haben. Und du machst es dir bequem. Atmest gerne mal tief, tief ein. Ganz lösend aus. Dann gibt es hier absolut nichts mehr zu tun. Du darfst dein Gewicht immer schwerer werden lassen, dich in die Erde sinken lassen. Du ruhst dich für die nächsten etwa 3 Minuten hier aus. Nichts tun, nichts, was erledigt werden muss. Du darfst einfach nur sein. Mit allem, was jetzt da ist. Und du ruhst dich aus. Wenn du noch Zeit dafür hast, ruh dich super gerne noch länger aus, bleib noch liegen. Wenn du wieder langsam auftauchen möchtest, dann mach das in deinem Tempo, lass dir Zeit. Da können tiefere Atemzüge sein, kleine Bewegungen, vielleicht nochmal ein Streichen oder ein Halten deines unteren Bauches, deines Beckens, deiner Hüften. Und dann finde in deinem Tempo und auf deine Art und Weise zurück in einen aufrechten Sitz. Wenn du lieber liegen bleiben möchtest, gerade auch total fein.
Hm. Ganz egal, wie du jetzt gerade sitzt oder liegst, nimm dir noch einmal einen Moment, um wahrzunehmen, wie du jetzt hier bist, was du jetzt spüren kannst, wie dein Körper sich anfühlt, auch gerade die Region um dein Becken herum, deine Hüften, dein unterer Bauch. Vielleicht ist da ein Gefühl von mehr Wärme, von ein bisschen mehr Offenheit, mehr Weichheit. Und vielleicht auch nicht, vielleicht ist es etwas ganz anderes und du nimmst wahr, was auch immer da jetzt gerade ist. Dann lass gerne mal beide Hände auf deinen Bauch kommen. Spüre nochmal die Wärme deiner Hände auf deinem unteren Bauch. Die Bewegung, die Weichheit deines Bauches in deine Hände hinein. Dann lass uns mit einem tiefen Atemzug enden. Vielleicht lässt du die Hände auf dem Bauch, vielleicht kommen sie auf dein Herz, vielleicht vor dein Herz. Atme vorbereitend tief ein durch deine Nase. Und ganz lösend aus über deinen geöffneten Mund. Und wenn deine Augen noch geschlossen sein sollten, dann kannst du sie sanft aufblinzeln. Vielleicht waren sie auch schon offen. Und ja, dann danke ich dir von Herzen fürs gemeinsame Üben. Ich hoffe, die Praxis hat sich gut für dich angefühlt und du konntest ein bisschen dich sinken lassen, dir diese Weichheit und Weite ermöglichen und erlauben dadurch und auch diese Ruhe und auch dieses, dass wir nicht immer produktiv sein müssen und etwas tun müssen, sondern dass diese Phasen der Ruhe, der Integration, des Inkubierens genauso wichtig sind. Und wenn nicht sogar vielleicht in unserer heutigen schnelllebigen Zeit noch viel wichtiger als das Tun und Machen. Ich danke dir, dass du dabei warst und ich wünsche dir noch einen ganz wunderbaren Morgen oder Tag oder Abend, je nachdem, ob du die Aufzeichnung schaust oder jetzt live dabei warst. Und ja, ich freue mich, wenn du meinen Kanal abonnierst. Du kannst mich so unterstützen oder ein Like da lässt. Und noch viel mehr freue ich mich, wenn du auch Kommentare da lässt oder Fragen. Ich freue mich immer über den Austausch mit dir. Namaste. Danke, danke, danke.